Der Sutter ist übrigens auch dabei das Mal, ja. Hallo YouTube, hallo YouTube. Hallo YouTube! YouTube! Ja. Aha. Das ist das Neue, hä, Sutter? Be ready. Bist du ready? Ja. Chat, sind ihr ready? Cinderella? Who is even that? Galaxy Fox, Mann. Kennst du die eben nicht? Ja, ich kenn sie auch nicht. Swiss Saugof, hat Twitch. glaub ich gesagt. Clips. Saugo! Rein! Rein, Chat! Eben, macht man nicht jetzt so. Ich kann's wieder nicht. Ja, so leise halt machen. Ja, das kann ich auch nicht mit meinen Gichtfingern. Ich kann's auch nicht aussprechen. Desillusioniert. Desilililu. Delusioniert. Desillusioniert. Desillusioniert. Es wird nicht besser. Desillusioniert. Nascha zockt. Was Die ist denn ganze das Zeit wieder? Jetzt habe ich die ganze Zeit geschnurrt, wo sie eigentlich dran war, oder? Chat, tut mir leid. Desillusioniert. Es wird nicht besser. Aber eben, jetzt nochmal, für die, die keine Ahnung haben von Reactions, oder? Vom Bounce. Ich weiss ja nicht, wie man reactet, oder was die Regeln sind, oder was die Norm ist, ist mir eigentlich auch scheißegal. Aber man reagiert halt direkt auf etwas. Was soll ich, 10 Sekunden etwas schauen, am Schluss Pause machen und dann lachen von etwas, was vor 7 Sekunden war? Idioten. Was? Ich hab Büschne! Eine Bande von Idioten! Also meine Pizza ist jetzt ein Pizza machen. Bande von Idioten! Was ist das? Keine Ahnung. Aquila VTube, ja, Chat. Also meine Pizza ist jetzt ein Pizza machen. Was? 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 Also kommst du draus, Sutter? Willst du etwas dazu sagen? Ja, Weil, er hat also, irgendwie zweimal Pizza gesagt, oder? Seine Pizza ist eine Pizza am machen oder so etwas. Aber ja. Wir atmen schwer und machen weiter. Warten, Junge, warten. Schau, ich muss jetzt halt gleich nochmal schnell sagen, an dieser Stelle. Ich habe halt nichts übrig für so YouTube. Wirklich nicht. Ich kann nichts anfangen mit dem und ich find's geschissen. Ja. Wenn das jemand macht, hey, soll jeder, wie er, weißt, ja, muss halt jeder selber wissen. Aber nein, das ist halt einfach nichts für mich. Darum, ich... Yeah! Yes! Yes! Alright, baby! Alright! See ya! Let's go! Ja, hat der Freude, hä? Hat der Freude? Der Boomer. Der Boomer, ja. Nein! Nein, das ist lustig. Das habe ich schon gesehen. Hä, wo habe ich das gesehen? Habe ich das auf Insta gesehen? Geil ausrasten bei FIFA! ey. Schwanzi. Wirklich. Oh ja. Hier haben wir dich. Ich komme halt nicht raus. Was ist jetzt an dem so? Bräu? Der Bräu nochmal. Ja, aber hast du gesehen, dass er sein Stativ umrührt? Ja, das habe ich gesehen. Ich habe es gesehen. Habe ich gesehen. Ja, ist halt wieder Schwänz oder Schwanzi. Ja, ist halt wieder Schwänz. Immer Schwänz, Chat. Kuckuck, Kuckuck, oh, Kuckuck, Kuckuck. Juhu! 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 Was Oh, ist das? Ist der am Snake? Der ist am Snake. Und das hat wirklich. Mann. Der spielt auch mit ganz wilden Spielen. Ich mache ein Website. When the sun goes down and the moon comes up. I turn into a teenage Google Mark. Chat, sagt ihr uns da? Der Sutter und mich so. Genau das machen sie. Ich, wo halt kein Stabi bin. Oh yes, perfect. No, yes. No, yes, come No, on. no. Yes. Du kannst es No, schaffen. come on. Yes, no, come on. Yeah, no, come on. Are you kidding me? Er macht's extra, oder? Die Raumpflege ist nun Job der Draußenschläfer Kim und Colin. Was? Oh, geil. Oh mein Ich habe Gott. zwar normalerweise Personal dafür, aber ich finde, Putzen ist sehr beruhigend. Da hat sich eine Spinne abgeseilt. Da ist eine Was? Spinne vor mir. Seht ihr das? Oh mein Gott. Nein, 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 Da ich weiß, was ich Spinnenbiere. machen soll. Ich weiß nicht, was ich machen soll, Leute. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich will aus dem Haus raus und das Haus anzünden. Das ist das Beste. Ja. Es will sicher in meinem Buch stehen, was man machen sollte, wenn eine Spinne. Nein, ich gehe sicher nicht mit. Bewegt sich. Ich gehe sicher nicht mit einem Tuch daran. Spinnen sind wirklich ganz Ah, hässlich. passt kurz auf diese Spinne auf, ich hole ein Glas. Ja. Aber Chat, auf einer Skala von 1 bis 10, wie fest hat sie jetzt gespielt, übertrieben? Du so? Komm, so kannst du doch jetzt Angst Mit haben. einem Tuch daran. Ah, passt kurz auf diese Weißt du, Spinne auf, wie ich viele, hole ein die eine Glas. Phobie haben? Ja, komm. My brain Komm, ey. just goes. Liz! Anybody else feeling like this? Ja, der Sutter. Artibatz Art Shooting. Jawohl. Schau, schon wieder Schwanz. Jetzt habe ich dann genug. Laber, laber. Was habt ihr nur immer mit diesen Schwänzen? Wieso nicht mal Fickmüller? Musch, musch. Hallo, lachen Sie doch mal. Was ist mit Ihrem Rest in Bitchface? Ihr seht's gar nicht. Laber, Achtung, laber. ready? Eigentlich sollte ich es so aussehen. I should look like this, okay? But look how I look. Das ist schon geil, Lulu. Lulu? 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 Wie ein Geist, Mann. Lulu? Ja, das ist ein geiles Face, du. Ich muss dem den Bitch Pit. Den Pitch Bend. Nicht den Bitch Bend. Alter. Bitch. Meinst du Bitch? Den Bitch Bend. Was macht deine Freundin, die Bitch Bend? Ja. Oh, ich spüre was. Es macht. Bahar. Das ist ein Affix. Oh, ja, es kommt raus. Was ist ein Affi gewesen? Meine Freundin, die Bitch pennt. Mhm. Ja, natürlich. Das JT jetzt wahrscheinlich nicht mal gemerkt beim Zusammenschneiden. Ja, es kommt raus. Geil. Wow, Chat. Wow. Geil. Ich habe ein Loch. Ist das nicht gut? Das ist schon gut, ja. Wait, she's stuck. Red Ted 776 Chat. Ja. Da sehe ich das unten bei so einem Spiel. Nein. Er hält sie an den Knöcheln. Oh, schau jetzt. Ja. Nun kann er sie mit tiefen Stößen zum Höhepunkt bringen. Tiefe Stöße, Chat. Diese Position ist für beide Partner äußerst erregend. Äußerst. Chat. Ja, nochmal. Zur Erinnerung, ja. Zum Zuhause nachmachen. Der Schmetterling. Chat, der Schmetterling. Man kann aber auch von hinten Richtig rein. Kann, sagt ja reinschmettern. niemand, dass man das nicht darf. Was? Oh, Entschuldigung, jetzt müssen wir schnell zu, jetzt haben wir da. Mumpischluff. Mumpischluff. Man kann aber auch von hinten reinkommen, sagt ja niemand, dass man das nicht darf. Das ist völlig richtig. Aber nein heißt nein. Oh Leute. Was hat der im Gesicht? Filter, oder? Der 7 on AC. Der John Ace, wahrscheinlich, ja. Wenn ich jetzt andere Leute Ostschweizer Dialekt höre reden, finde ich es henne schlimm. Da finde ich es wirklich schlimm zum Hören zum Teil. Was? Was für ein Dialekt? Hey, wer hat sie gehatet? Wenn ich jetzt andere Leute Ostschweizer Dialekt höre reden, finde ich es henne schlimm. Ostschweizer? Da finde ich es wirklich schlimm zum Hören zum Teil. Ah. Sogar das Herz. Ich kann nicht drücken. Ah, deine fette Mutter, Mann. Ah. Oh. Fliptastisch. Wir reden sie ja live on Stream. Deine fette Mutter, Mann. Ah. Das geht es nicht. Kanzler, hast du absolut recht. Und jetzt springt er wieder davon, die Sau. Und der. Hey, was ist das? Stirbt doch endlich. Das ist halt wirklich. V8. Blackjack V8. Wirklich, das ist WoW, oder? Das ist halt, ich meine, was passiert da? Jetzt, was passiert da? Schau mal, was da alles angezeigt wird. Ja. Der ganze Bildschirm ist voll mit Info und Kacheln und Knöpfchen und Zeug. Nein! Kanzler, hast du absolut recht. Und jetzt springt er wieder davon, die Sau. Und der. Hab ich. Stirbt doch endlich. Ist er jetzt nicht umgekehrt, oder was? Ich weiss auch nicht, was er steuert oder so. Weißt, ich komme doch voll. Ja, ihn hat's wohl gehabt. Cage Mi. KG Mibutz. What is that? Die Xenos können sich verstecken, aber nicht lange. Das ist halt geil verpackt. Wie creepy er da mich anguckt, hey. Skiki. So ein bisschen das Gefühl, dass SQ1QI, ja. Er sich da ein bisschen aufgeilt. Also wenn man jetzt diese Sicht sieht, könnte man meinen, dass er sich da betatscht, hä? Ja, das macht er ganz bestimmt. Ich will es so machen. Oh, Nippel, die da außen sind, so da außen unten so. Mori. Mori? Schau, das ist der Mori. Der Chopstick Morivi. Du solltest öfters mit dem Suited reacten. Der kommt eben draus. Nicht so wie du. Hey, was? Jetzt müssen wir aber Cam schnell schieben, hä? Chat, das sehen ja gar nicht. Das habe ich nämlich letztes Mal nicht gemacht bei der Leiser. Morivi. Noch nie gesehen. Kennt man die? Oder? Kennst du? Auch noch nie gesehen, nein. Gut, was macht die da überhaupt? Aber da muss man, glaube ich, mal schauen. It makes me so happy. Oh my God, I can't believe it. Ah, das ist, glaub, das ist das. Da kannst du so, das ist schon so Schlössli bauen und so. Das ist, glaub ich, so ein chilliges Tiny Glade heisst's, ja? Ist das immer? Tiny Glade. Hat das Jade rein da, das Violett? Müsste ja fast, ja? Aber ja, das ist es. Ich glaube, so wirklich. Ramona auch gespielt. Mal, rein die Mehl auch. Aber? Hey, redet die Englisch so, du musst reinsabbern, sag ich. It makes me so happy. Oh my God. Ja, das ist Englisch. Ich sag, der Sutter zappt dort noch rein. Oh, warte. Und ein Stegosaurus auch noch? Aber innen followen kann man. Das kann man sicher, ja. Der Dino Nuggets. Der hat halt Dino Nuggets, Chat. Okay, okay. So. Die hat Issues, oder Chat? Chat, die hat Issues! Hm, ja gut, das ist so. Die wir brauchen. Ah, es könnte reichen, es könnte reichen. So, jetzt bleibt Vollgas. Vollgas, Vollgas, Vollgas. Also, ja, ich hab's geschafft. Zweite Lachen ich hab's geschafft. Wirklich. Arsch. Ich wusste es. Ja, Plätsch, du musst, du Hund! Du musst engere Bögen machen. Du verdammter Hund! Well played. Well played, Arschloch. Das würde ich ja gerne mal spielen, glaube ich. Punkte. Nascha! 5 Punkte. Well played, Arschloch. Ja, ist ja gut. Stell mich nicht an. Ich muss da raufkommen. Ich komme aber nicht da rauf. Das ist ja mein fucking Problem. Ich kann wieder klettern. Weißt du eigentlich für Wetter bei euch? Regnet es hier und wie auch? Wir bleiben bestimmt nicht hängen, oder? Der Gonzi. Das sieht gut. Der Kühe bleibt einfach so gerade drin. Ist das Beatbox? Was bin ich hier sehend? Okay, ich kann nicht mehr. Manchmal vergesse ich, dass ich im Internet bin und das nachher noch. Tintenfisch. Behind the container. Is he gonna look again? Is he making looky looky? Looky looky. Is he looky looky at me? Besser als licky licky. Wie lustig, ja? Das ist Jetzt um die Ecke. krieg ich Grinsen, weil ich etwas geschenkt kriege. Was? Scheiße, jetzt krieg ich Grinsen, weil ich etwas geschenkt kriege. There you go. My God. Okay. They did not do that. Ist jetzt da so schön gesappt? Jetzt machen wir es so. Schauen wir mal schnell das an, was ich hier habe. Ich habe hier meine kleine Bubble. Ein Kreis. Ein Kreis. Nimmt also noch weniger Platz weg, ja, als ein Rechteck. Ja, bis ruhig. Auf der ganzen Linie. Keine Linien, wir brauchen Kreise. Kreise. Ist das nicht letztes Mal schon gewesen? Ich krieg die Krätze, da krieg ich... Hä, ist das nicht letztes Mal schon drin gewesen? Oder schon mal drin gewesen? Das ist eine Reaction von der Reaction, glaube ich. Ist das jetzt eine Reaction von der Reaction? Also du hast... Es ist ja dort gestanden, Bounce vs. Suited. Das steht, wo du mir die Leviten gelesen hast. Ja. Aber er hat eben schon mal auf das reagiert. Also ich kenne eine Reaction vom Troy auf das. Ach so. Auf meine Reaction von dir. Aber das ist jetzt nicht alles oder nicht genau gleich. Das ist... Hey, I don't know. Ich bin verwirrt. Chatty, ich bin verwirrt. Keine Linien, wir brauchen Kreise. Kreise. Was sagst du zu dem Suited eigentlich? Ist das jetzt ein Anfick da von Troy, oder? Das ist schon ein Anfick, ja. Definitiv. Ich komme eigentlich am Catching Double Strays, oder? Von dir und vom Troy. Eigentlich schon, hä? Double Strays, Chat. Kreise. Nein, brauchen wir nicht. Ich krieg die Krätze, da krieg ich so einen Hals. Ich geh jetzt pissen, ich kann nicht mehr. Geil, Mann! Bye, children. We're going to sleep now. Enjoy the rest of the evening. Bye. Das ist ziemlich creepy. Not Chat. gonna lie. Sollen wir dort wirklich mal vorbeischauen? Ich habe Angst. Ich habe Angst! Gut, Chat, das war's. Morivia. Vor dir habe ich Angst. Tschüss und Güss Güss, ja. Please like, share and subscribe. Genau. Wichtig. Drück Daumen nach oben. Gut. Das war's, Chat. Zieh dich aus, kleine Maus, mach dich schnackig. Jetzt hören das sofort auf. Immer Schwanzwelle. Immer die Schwanz. Eben jetzt mal, jetzt mal. Okay. Aber jetzt mal im Ernst, da geht schon noch jemand um Schwanz da in diesen Swiss Twitch Clips. He? Das ist schon so gern benutztes Wort. Vor allem bei der einen, ja. Vor allem bei der einen. Bei gewissen einen. Wenn der Brustclips möchtet, bringe ich auch die. Oh, ja. Ja, aber dann sind sie schon wieder männlich. Dann zeige dir mal eure Titten. Verdammt. Okay. Immer mir müssen anheben und Schwanz auf den Tisch legen und Sack hüpfen und weiss ich auch nicht was alles. Wo sind denn die ganzen Weibes? Hey, nein, Sutter, was machen wir? Willst du noch etwas sagen zu den Swiss Twitch Clips? Oder wie siehst du das Ganze? Hey, wie ist es dir ergangen? Wie fühlst du dich jetzt, nachdem wir es geschaut haben? Ich finde es immer wieder lustig, oder? Ja. JT macht das ganz gut, finde ich. Es ist wirklich geil, dass wir das überhaupt haben, zum Reacten. Weil es ist, wie ich finde, lustiger und lässiger Content. Ja. Hey, voll, ich bin Fan. Ich meine, klar, man kann nicht alles gleich lustig finden, aber... Nein. Ja, nicht. Muss man auch nicht. Muss man auch nicht. Hey, das darf man auch nicht. Eben, JT, geil, ja, danke übrigens. Auch Hey, dass ich auch wieder dabei bin und so. Ich meine, das ist ja, da freut man sich halt auch immer wieder, wenn man dabei ist. Da freut man sich natürlich mega. Aber mittlerweile finde ich es wirklich auch cool, so zu reacten auf das alles. So. Finde ich irgendwie noch lässig. Auch wenn ich jetzt nicht dabei wäre oder so. Ja gut, das wär's, glaube ich. Lalalali.